Jesus, deine Füße So seh' ich, Jesus, deine Füße wieder, die damals eines Jünglings Füße waren, da ich sie bang entkleidete und wusch. Wie standen sie verwirrt in meinen Haaren und wie ein weißes Wild im Dornenbusch. So seh' ich deine nie geliebten Glieder zum ersten Mal in dieser Liebesnacht. Wir legten uns noch nie zusammen nieder und nun wird nur bewundert und gewacht. Doch siehe, deine Hände sind zerrissen. Geliebt er nicht von mir, von meinen Bissen? Dein Herz steht offen und man kann hinein. Das hätte dürfen nur mein Eingang sein. Nun bist du müde und dein müder Mund hat keine Lust zu meinem Wehenmunde. O Jesus, Jesus, wann war unsere Stunde? Wie gehen wir beide wunderlich zugrunde? Das war's. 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 Das war's.